any song. Whoa, bro. Jesus Christ, Tom. Play the song Blood for Blood by Polar. Poller. I can't find my Alter, Interlaken, gehen wir Greenfield! Interlaken! Das ist jetzt der Part, wo mir jedes Mal peinlich ist. Wenn ich mit der Kamera führen kann und wir nochmal so eine Tür, aber das noch nicht gesehen. Ciao, schön, Ja, der Ricky kann es schieben. So für so, weißt du, sie muss kotzen, wenn ich etwas Grusiges sehe oder schmecke, aber Kannst du mal den Otis filmen dort hinten? Das ist Der Otis? Die haben auch nicht zu viel Sex Education geschaut. Nein, so, das ist Das ist endlich mal ein anständiger Bro für unseren Bund. Ja, das ist der Ding, wenn du ein bisschen mehr Gangster bist wie der James Bond. Damn, hey, fancy. Der hat sogar Isolationsmaterial an der Decke, das ist immer Sie haben sogar eine Lüftung, hey. Luft. Luftbefeuchter, Entfeuchter. Entfeuchter. Das ist das Gute an der ganzen Sache. Der Ricky hat mich gefragt, ob ich mitmache, und dann hat er mir gesagt, ich müsse eigentlich nur dumm schnurren und schlecht aussehen. Ricky wieder mal. Ah, der Ricky hat jetzt ungefähr übrigens 2 Stunden. Nein, jetzt ist weniger. Ich kann mich Ah. schon verbessern. Das ist gut. Ja, in dem Fall. Wenn wir damals Proberaum Invader Ja. Ist das okay? Lustigerweise ist sehr wenig von dem Look, den man hier sieht, von Boss. Das ist geil. Das ist gut. Das heisst, wir können einen Running Gag einführen. Ich frage einfach, ob es von euch ist, und ihr sagt immer nein. Das Whiteboard, ist das von euch? Ja. Geil. Die Lampe, ist die euch? Ihr hört den Raum einfach. Das Backdrop. Ja. Geil. Der Oli. Ist der von euch? Wie haben ihr überhaupt Instrumente da rein? Liebe Metal Servelas, ihr habt letzte Woche und vorletzte Woche und vorletzte Woche nicht von uns gehört, weil entweder der Herr krank war oder ich einfach verchillt habe, dass wir vielleicht mal noch etwas aufnehmen sollten. Aber wir sind jetzt in einem Proberaum. Und wenn ihr dort hinten schaut, ist das, wenn ihr seht, das da, der Schriftzug ist der Grund dafür gewesen, wieso der Ricky und ich in den letzten 2 Wochen ein paar Nervenzusammenbrüche gehabt haben. Ja, wir sind bei Breakdown of Sanity mit dem Carlo und dem Oli. Dass ich den Namen gewusst habe, ist jetzt auch gerade das Wunder. Von dem her laufen wir doch mal durch den Bandraum und schauen, ob wir irgendetwas Lustiges finden. Da haben wir ein Schlagzeug. Das ist, glaube ich, die Jungs involviert. Ja, ich bin ja dran jetzt. Karl, mach du deinen Job, ich mach meinen Job. Ah, das ist nicht nur irgendein Drum. Nein, das ist nicht nur irgendeins. Könnt ihr irgendetwas über das Schlagzeug erzählen? Ja, das Schlagzeug ist von Thomas Rindlisbacher, unserem Schlagzeuger. Obwohl es, glaube ich, ein bisschen abgespeckt ist gegenüber dem, was er Alben hat gespielt, wenn ich mich nicht täusche. Aber ja, das ist das Schlagzeug. Alles andere hat er verkauft, er hat noch ein E-Drum gehabt, etc. pp. Aber das ist jetzt alles, was noch übrig ist geblieben. Ja, nice. Das ist eh ein saumässig aufgeräumter Bandraum, wenn ich das so darf sagen. Egal, ist mega super. Also es steht verdammt viel Zeug rum, aber es ist einfach halt. Es ist irgendwie schön aufgeräumt. Das ist auch am Rand. Ja. Das ist noch am Rand. Von dem, es ist immer gut. Aber jetzt müssen wir da. Oh, jetzt sehe ich etwas. Es kommt oben runter. Nein, es kommt nicht oben runter. Doch das da, Aber oder? ich als alter Sicherheitsbeauftragter muss auch sagen, dass Eierkarton schon ein bisschen gefährlich ist. Es hat wenigstens einen Rauchmelder drin, das stimmt. Nein, aber was ich geil finde, ist, da hat es ein Sofa. Ja, genau. Es ist ein schwarzes Sofa. Nicht ein Haben weisses. wir keine, oder? Nein. Geil. Silvan, sitz mal drauf. Ja. Wie ist es? Es ist eines der bequemeren Sofa, die ich in meinem Bandraum je hatte. Es ist wesentlich weniger verrücktes Zeug am Rumliegen wie bei Xonor, aber es läuft Dead Like Juliet, finde ich gut. Da hat es Recording-Sachen. Gehört nicht uns. Ich brauche so irgendetwas da rein zum Roasten und ich finde nichts. Das ist anscheinend, haben die Jungs vorher gesagt, auch alles nicht rein. Wo, was wie die Gitarre, die da auftönt, sieht, das ist keine einzige. Also, Ach schon? Nein, ja, weiss mal, wo wir hier rein sind und wir einfach proben, habe ich wirklich jeden von diesen Dingen aufgetan, um zu schauen, ob da eine Gitarre von mir noch drin ist. Das ist keine Chance, dass irgendwelche Instrumente von irgendwelchen Musikern sind. Weiss nicht, wer alles Schluss. Es ist ein hure schöner Bandraum, wirklich, muss ich sagen. Es sind zwei Schlagzeuge. Ich glaube, ich bin jetzt gerade in einer Small District Ecke. Ich sollte Ampeg Kemper. Ist wahrscheinlich auch von Small District. Geil, es hat wirklich fast nichts. Nein, es hat nichts. Also ich kann gerne. Ja, es hat ein bisschen Kabelsalat, aber es ist, ich glaube, wir müssen jetzt einfach wirklich. Wo ist der Kühlschrank? Wir müssen den Kühlschrank Oh, filmen. ah, dort. Der Kühlschrank ist ein wichtiger Part von einem Bandraum. Vor allem ist der Kühlschrank auch das, was meistens abgelaufenes Essen drin hat. Seit kurzem ist er auch nicht auf den Kinderkopf achten. Ja! Der Mike ist. Alter, das sieht nach einem fairen Wodka aus, wenn wir ehrlich Okay, ja, fair. Ja. Uns gehört. sind. Sorry. Sie haben sogar angeschrieben mit so. A Small District, haben da ein bisschen Blätterli-Wasser nachgefüllt. Das ist ein bisschen Bluff. Da heitere Fahne. Können wir am Schluss einfach ein Small District roasten? Also. Kaffee natürlich, nicht vergessen. Ist das euch oder ist die auch Small District? Das Small District, der einzige Gitarrist ist Italiener, von dem her. Oh, da hat es angefangene Oropax, das ist geil. Ein Zehnerpäckchen und ein Zweierpäckchen, wo zoom mal rein, die sind ein bisschen dreckig. Das ist das erste Mal, wo ich etwas finde da drinnen, das nicht so sauber ist. Sonst sind die Jungs. Boah, Alter! Ein OG Tube Screamer. Der erste Tube Screamer ist wahrscheinlich älter wie wir alle. Ja, ziemlich sicher, ja. Sie hat aktive drin, 100 Pro. etwas. Nein, sie hat keine EMGs drin! What the fuck? Oh! Wer ist denn drauf? SH4. Okay, sorry Kinder, aber jetzt wird der Podcast nur noch Gitarren-Nerd-Scheiß werden. Ja, aber ganz spezielles. Das Oh. gibt es eigentlich nur in der Schweiz. Und zwar SM8. Wir haben etwas gefunden, was uns gehört. Aha. Geil! Der Profile Remote. Grüezi wohl, meine Damen und Herren. Willkommen zum Metal Cervelat. Wir sind da mit The Masters of the Breakdown, mit Metalcore Heavyweights. Wir sind da mit dem Carlo und Oli von Breakdown of Sanity. Grüezi wohl. Hallo zusammen. Willkommen im Podcast. Ich muss schnell kurz, jetzt geht's nicht mehr. Können wir die Lüftung vielleicht ausschalten? Oder was? Die Lüftung, hat's Lüftung? Übernehmen das. Also, dann nur weiter. Weil ich höre es noch nicht. Der Unterbruch, wir müssen die Lüftung ausschalten. Der Lüfter. Ja, aber ich so die ganze Zeit so. Ja, so. Ja, dann haben wir den Knopf für das. Alright, ja. Nicht besser, oder? Das am Kopfhörer ist nicht so schlecht. Du hast vielleicht nicht 15 Jahre. Es gibt einen mit 8. Es gibt einen weiteren. Kostet keine, 100 schon. Aber wenn du jetzt hier möchtest, kannst du nicht so einen Adapter dran tun, dass du irgendwie zwei kannst auf eins. Handy und dann machst du ein gescheites Meme bis Ende Dings. Von dem her freestyle ich jetzt. Nein, ich bin mal mit Save Last Breath nicht, das wäre einfach. Ricky, wie findest du es bis jetzt? Boah, ich bin sowas von pumped. Das ist so geil. Also ihre Stories. Das ist legend fucking der, Alter. Also es ist wirklich legendary. Hey, und das, hey, vielleicht wieder mal Breakdown of Sanity live sehen, weißt du, wie ich freue. Also das, was sie jetzt gerade gesagt haben, Bro, sagt genau das. Boah, ich hab verreckt, Alter. Peace. Be right back. Film mich nicht etwas. Wieder Gage. Schwierig. Schwierig. Ja, Russland ist sowieso immer super. Also wenn ihr mal die Gelegenheit habt, in Russland zu spielen, die Leute dort, wie die durchdrehen, das ist Wahnsinn. Ja, ist cool. Junge, zum Glück hast du nicht gerade gefilmt, wenn ich da in die Wand gefallen bin. Es ist schon. Nein, ich habe mit dem Teil irgendwo eingehackt und dann hat mich so links übergezogen. So, haben wir alles, hä? Ricardo, last words. Ist geil gewesen. Aber haben wir alles, ja. Alright. Let's go. Let's go. Ich muss ein besseres System finden, um alles einpacken. Oh, warte mal wieder. Ja, wir haben vorher schon alle reingepasst, dann passen wir jetzt auch. Mag ich etwas fressen. Ja, sehr gut Jappa, gewesen, Jungs. jappa, jappa. Richtig geil. Gut, ich Kannst du die Kamera abnehmen? Ist ready? Nice. Classic. Classic. Ich muss, nein, wir müssen es wieder mit dem Nattel machen, es geht nicht anders. Nein, darf ich schnell etwas probieren? Hau mal auf Sprache. Hey, play the song Broke Neck by John Coffey. Dann fahren wir nach 180. Broke Neck by John Coffey. Sure. Playing on Spotify.